Hallo Leute und willkommen zu meiner vierten Folge Mythen und Legenden. Heute geht es um den Pink Floyd Mythos, den ich zufällig auf einer Internetseite gefunden habe. Link in der Beschreibung. Ihr habt auch nicht erwartet, dass es einen Mythos im Thema Musik gibt, oder? Es gibt zahlreiche von ihnen, aber dieser ist sehr interessant. Viele werden sich bestimmt an das Lied von Pink Floyd, Another Brick in the Wall, erinnern. Leider kann ich das Musikstück hier nicht mit einziehen, sonst wird GEMA das Video sperren, da ich keine Rechte an Pink Floyd habe. Ich werde das Originalvideo in die Beschreibung einbringen. Das Lied ist selbstverständlich auf Englisch und wurde für den Film namens The Wall benutzt. Über den Film habe ich auch einen Wikipedia-Link in der Beschreibung. In dem Lied singen zuerst die Sänger von Pink Floyd und dann kommt ein Kinderchor, der singt All in all you're just a Never break in a wall. Aber wenn man die Stelle sich genauer mal anhört, hört man einen deutschen Text. Hole in, hole in das Dach, never break in a wall. Was macht ein deutscher Text in einem Pink Floyd Lied? Viele glauben, es ist kein Fake, denn das gesamte Album wurde von einem deutschen Tontechniker namens Peter Fischer im Jahre 1979 vermischt. Laut dem Mythos hat er es mit Absicht getan, damit man diesen Satz hört. Aber was bedeutet Rolin und das Dach? Der Tontechniker war verschwunden und man fand ihn einige Tage später auf dem Dachboden des Studios. Er hängt. Laut einer Recherche zufolge wuchs er in einem Waisenhaus auf, wo er schwer misshandelt und regelmäßig auf dem Dachboden eingesperrt wurde. Es gibt noch eine Theorie, die besagt, dass er früher die Kinder missbrauchte und wegen diesem Kinderchor sämtliche Schuldgefühle bekommen hat. Was ist also an diesem Text? Ist es irgendeine versteckte Botschaft von dem Tontechniker? Wollte er uns irgendetwas sagen, bevor er sich erhängt hat? Viele andere Mythen glauben, dass es nur ein Verhör ist in der ganzen Musik. Aber was, wenn das kein Verhör ist? Meiner Meinung nach, der Mythos klingt richtig interessant. Ich habe auch dieses Lied auch damals angehört. Und ja, ich habe auch diese Worte da auch gehört. Das mit holen, holen und das Dach. Ja, und ihr könnt dann in der Beschreibung das originale Video anklicken. Schreibt mir dann eure Meinung und Kommentare über diesen Mythos. Ich freue mich dann auf eure Antworten. Ja, und ich würde mich über einen Daumen nach hoch freuen. Und natürlich über ein Abo. In diesem Sinne, sage ich Tschüss. Abonnieren, kommentieren und liken. Und wir sehen uns bei der fünften Folge Mythen und Legenden. Haut rein, Leute!